Ihr werdet nicht glauben, was in diesem traurigen Video passiert. Ein Mann bietet einem Orphan einen Snack an. Der Orphan begibt sich in Position, ihm einen guten Gegentausch zu machen, aber dann wirft der Mann dem Affen mit einem hyperrealistischen Basketball ab. Der Affe stirbt. Die letzten Worte des Affen im Krankenwagen sollen angeblich gelautet haben: Liket das Video, oder deine Mutter stirbt heute im Schlaf.